Jetzt sollst du schlafen. Ich glaube, es war 5 Uhr oder kurz nach 5. Ich war gerade aufgestanden, draußen im Flur, um die Zeitungen zu holen. Ich bin Frühaufsteher, als das Telefon klingelte. Ich weiß noch, dass ich mich ärgerte, weil ich vergessen hatte, das Telefon für die Nacht auszuschalten. Das passiert sonst ja ziemlich oft, dass mich zu jeder Tages- und Nachtzeit Patienten anrufen. Erst ignorierte ich das Klingeln, aber dann ging ich doch an, weil ich nicht wollte, dass meine Frau aufwacht, die in einem Zimmer nebenan schläft. Es war also Peter Egermann, der anrief. Er war vollkommen ruhig, hatte seine Stimme voll in der Gewalt. Er bat mich, zu einer bestimmten Adresse zu kommen. Ich sollte durch die Haustür reingehen, den Hinterhof überqueren und nach einer Metalltür links vom Treppenhaus suchen. Er sagte, er habe einen Schlüssel gefunden und werde mir aufmachen. Ich war nach 20 Minuten da. Es war 5:30 oder ein paar Minuten nach 5:30. Ich öffnete diese Türe, ging die Kellertreppe hinunter. Alle Räume waren hell erleuchtet. Ein Tonbandgerät machte einen furchtbaren Lärm. In dem Bühnenraum lag das Mädchen kopfüber auf einem Tisch. Sie war mit einer großen Brokatdecke bedeckt. Die Beine waren weit gespreizt, das Gesicht blutig geschwollen, verfärbt. Wegen weiterer Einzelheiten verweise ich auf das Obduktionsprotokoll. Peter Egermann erklärte, er habe das Mädchen ermordet und danach mit der Toten Analverkehr gehabt. Wenn ich ehrlich sein soll, bin ich zutiefst schockiert. Ich kenne Peter Egermann seit 20 Jahren. Ein liebenswürdiger,
Hochbegabter, pflichtbewusster Mensch, den jeder mag, so viel ich weiß. Mit einer tüchtigen Karrierefrau, glücklich verheiratet. Großer Bekanntenkreis. Ein bequemes, recht anspruchsloses Leben. Eine bezaubernde Mutter. Cordelia Egermann, die Schauspielerin. Der Vater ist vor einiger Zeit gestorben. Familie ist vermögend. Peters Bruder ist Botschafter in Wien, seine Schwester mit einem bekannten Geschäftsmann verheiratet. Keine erblichen Anlagen zu Depressionen oder anderen Störungen? Soviel ich weiß nicht. Haben Peter und Katharina Sie nie wegen irgendwelcher Beschwerden konsultiert? Nichts Schlimmeres, als dass ein bisschen Valium oder Mogadan gereicht hat. Es hat in letzter Zeit ein bisschen zu viel nächtliches Aufbleiben und Trinkerei gegeben. Und außerdem ist klar, dass die Tage vergehen. Also, jetzt will ich dir ohne Umschreibung sagen, was ich auf dem Herzen habe. Es haben wohl alle Menschen etwas, was sie beunruhigt. Meinst du nicht? Meine Unruhe ist, glaube ich, ziemlich speziell. Daher komme ich zu dir. Du findest, ich rede lange und viel. Das stimmt. Ich zögere vielleicht, dir zu erzählen, was mich beunruhigt. Solange ich die Wörter nicht sage, ist meine Unruhe wie ein Traum, unwirklich. Wenn ich die Wörter gesagt habe, habe ich meine Unruhe manifestiert. Es erschreckt mich, dass ich töten will. Es erschreckt mich, dass ich einen Menschen töten will. Es erschreckt mich. Ich will meine Frau töten. Ich will sie töten. Seit 2 Jahren lebe ich mit dem Gedanken, dass ich Katharina töten werde. Katharina hat mich betrogen und ich habe sie betrogen. Das hat mit der Sache nichts zu tun. Im Bett haben wir es fabelhaft. Eigentlich fantastisch gut. Wir lieben, wie soll ich sagen, ohne Gefühl. Ich meine, ohne daran zu denken, wie wir füreinander empfinden. Ich bin nicht gewohnt, seelische Komplikationen zu beschreiben. Das brauche ich vielleicht nicht zu sagen. Ich habe den Verdacht, dass du das schon verstanden hast. Wir lieben unseren Genuss. Oder vielleicht jeder den Genuss des anderen, ich weiß nicht so genau. Am besten ist es gewesen, wenn jeder den anderen betrogen hatte. Ich gebrauche das Wort betrogen, aber es ist falsch. Dieses Wort ist moralisch negativ geladen und wir haben nie... Beiderseitige sexuelle Freiheit heißt es wohl. Ja, ich rede. Du siehst, wie hilflos ich bin. Seelenärzte interessieren sich meist für Träume. Meine Träume sind banal. Nichtssagend, fade. Ich will, dass du mir erzählst, dass meine Vorstellung von Katharinas Tod eine hormonelle Angelegenheit ist. Ich will vielleicht, dass du mich hypnotisierst. Das wäre eine Lösung. Du sagst nichts. Warum bist du eigentlich hergekommen? Du glaubst ja gar nicht an deine eigenen Qualen. Peter, mein Freund, Menschen deiner Sorte glauben nicht an die Existenz der Seele. Darum verstehe ich deinen Besuch nicht. Bist du wütend? Natürlich bin ich wütend. Weil du vor deiner eigenen Angst so geringen Respekt zeigst. Vielleicht willst du für alle Fälle etwas Beruhigendes verschreiben. Mach einen ordentlichen Spaziergang. Das ist ein ausgezeichnetes Heilmittel gegen kleinere Depressionen und trübe Gedanken. Dann trinkst du eine Tasse starken Kaffee, ein paar Cognacs und du wirst dich wie ein neuer Mensch fühlen. Danke, Moritz. Hast mir sehr geholfen. Wiedersehen. Ich will nicht. Plötzlich. Ich finde, ich habe mich angestrengt. Wie oft sagt man, dass man hasst?
Oder dass man wünscht, der andere wäre tot. Oder schlägt. Oder demütigt, herausfordert, droht. Man spuckt einander an, hält einander die Arme fest, ringt, schreit. Dann fließt ein bisschen Blut. Der eine triumphiert, der andere ist vernichtet. Steht an der Badezimmertür und bittet um Verzeihung. Das ist unerhört ungefährlich, oder? Schrecklich ungefährlich. Alles ist wie ein Spiel. Mit wiederholten Repliken, Pausen, Ausbrüchen. Die Abgänge sind vorbereitet. Der Mangel am Publikum ist natürlich fatal. Aber der Ungelegenheit kann man normalerweise abhelfen. Das alles... Das alles ist gar nichts. Ein wohlbekannter Teil unseres Zusammenlebens. Ich glaube... Nein, das stimmt auch nicht. Stimmt nicht? Gibt es nicht eine idiotische Vorstellung davon, dass manche arme Irre ihre Prügeleien, ihre gegenseitigen Demütigungen lieben? Dass es irgendeine besonders ausgesuchte Form von Kontakt sei? Ich kriege einen Schlag auf die Nase, hurra, also berühren wir uns. Scheidung und sowas. Wie bringst du sie um? In der Wohnung ist es völlig still und starkes Sonnenlicht scheint herein. Wir sind seit mehreren Tagen uns selbst überlassen gewesen. Vielleicht auch länger. Wir haben keinen Streit gehabt. Alles ist still. Vielleicht ist es früh am Morgen, die Straße ist still und leer. Ich habe ein Gefühl von Frieden. Alles ist ziemlich weit weg. Wie meine Arbeit, Alltag, Stimmen und Vereinbarungen. Keine Aufregung oder Angst. Ich kann sehen, wie sie sich im Badezimmer bewegt, umflutet von dem starken, fast unwirklichen Sonnenlicht. Sie kämmt ihr Haar. Ich habe es immer geliebt, meine Frau anzusehen. Auch dann, wenn wir uns hassten. Oder wenn sie abstoßend, betrunken oder krank oder nur böse gewesen war. Ich habe immer ihre Bewegungen genossen. Ihren Duft, ihre Gegenwart. Sie hat sich dem großen Spiegel zugewandt. Sie sieht mich durch den Spiegel. Sie ist tief versunken, atmet aber schwer. Ich stehe hinter ihr, schräg hinter ihr, und ich halte das offene Rasiermesser in der rechten Hand. Die ganze Zeit sieht sie mich an. Und jetzt sieht sie mich wirklich. Und sie formt die Lippen zu einem fast unmerklichen Lächeln. Ich fühle ihre leichte Berührung. Am Hals klopft ein kleiner Puls. Ja, hast du dir schon mal klar gemacht, dass ein Mensch verblüffend viel Blut enthält? Wenn du die Halsschlagader aufschneidest, dann spritzt das Blut an die Wände. Du selbst wirst über und über mit Blut bespritzt. Es riecht ziemlich stark und ist klebrig. Außerdem stirbt dein Opfer nicht sofort. Es dauert etliche Minuten, bis die Bewusstlosigkeit eintritt. Wahrscheinlich habt ihr alle beide Zeit, eine ganze Menge zu denken. Vielleicht bereust du. Das Ganze ist nicht so geworden, wie du dir das gedacht hast. Du hast nicht ein unerhörtes, außerweltliches Erlebnis gehabt. Abgesehen davon, dass Katharina auf der Badezimmermatte liegt mit einer großen Wunde im Hals, aus der das Blut sprudelt und pulsiert. Du bist ironisch, nicht wahr? Nein. Wenn du willst, kann ich dafür sorgen, dass du in meiner Klinik aufgenommen wirst. Dort geben wir dir alle möglichen Injektionen. Ist dir am Ende völlig scheißegal ist, ob du Peter Egermann oder der Kaiser von China bist. Mach dir keine Sorgen, wir sind phänomenal darin, die Identitäten von Menschen auszulöschen. Kein Selbst, keine Angst. Fantastisch, nicht wahr? Ich habe irgendwo gelesen, dass die neueste Seelenpflege so bezaubernd hart sein soll. Ich sage dir doch, dass ich dich ernst nehme. Ich halte dich auf. Ein wenig, um die Wahrheit zu sagen, ich kriege Besuch. Dann werde ich dich nicht länger stören. Aber wenn du am Donnerstag um 4 wiederkommst, dann können wir uns ein paar Stunden unterhalten. Dann habe ich keinen Patienten, der auf mich wartet. Du bist nett. Nicht wahr? Soll ich Katharina erzählen? Also tschüss dann, Peter Egermann. Pass auf dich auf. Tschüss, Mogens. Und lass es dir gut gehen. Wie meinst du das? Deinen Besuch.
Du findest raus? Natürlich. Frau Egermann, ist Frau Egermann da? Es ist wichtig, ja, sehr. Professor Jensen. Ja, das ist besser, ich warte. Katharina? Peter ist gerade hier gewesen. Nein, er ist gerade gegangen. Kannst du kommen? Ich lasse die Tür offen, ja? Ja. Entschuldige, dass ich etwas spät komme. Ich musste den Wagen ein Stück weiter wegparken, damit man nicht... Dann bin ich das letzte Stück gelaufen. Es ist verdammt kalt geworden. Wie geht's dir? Lass mal sehen. Ah, du siehst ja ganz wohl aus. Hast du etwas Trinkbares da? Macht sich deine Modenschau? Och, wird schon gut werden. Kommst du? Fanny geht hin. Ich selbst kann nicht. Ich muss vor der Ärztegesellschaft einen Vortrag halten, zu Hause bleiben, meine Schularbeiten machen. Dann fährst du nach Tunesien. Am Freitag. Wie lange bleibst du weg? 6 Wochen. Allein? Natürlich. Was für ein fabelhafter Wein. Und deine Frau? Wir machen seit 7 Jahren getrennt Urlaub. Das hast du erzählt, ja. Komm doch mit. Nach Tunesien? Warum nicht? Und Peter? Er würde das vielleicht ganz praktisch finden. Hast du mit all deiner Klugheit nicht kapiert, dass ich meinen Mann liebe? Hast du ihn nie... Oft. Viel zu oft, aber das ist was anderes. Jetzt verstehe ich nicht. Das brauchst du auch nicht. Ich werde jedenfalls neugierig. Ich finde dich attraktiv. Ich glaube sogar, dass wir an einer Nummer großen Spaß haben würden. Zu verreisen ist was ganz anderes. Und jetzt? Ich bin nicht hergekommen, um mit dir zu schlafen, sondern über Peter zu sprechen. Außerdem habe ich meine Tage. Das sind 2 jämmerliche Ausreden. Hier können wir jedenfalls nicht bleiben. Nein, hier können wir nicht bleiben. Hast du einen Vorschlag? Da drin? Nicht das erste Mal, oder? Das unterliegt der ärztlichen Schweigepflicht. Wo ist das Bad? Bitte sehr. Es tut mir leid, aber ich kann nicht. Ich finde wirklich, dass es Spaß machen würde, aber ich kann nicht. Ist es Peter? Ja, es ist Peter. Wie rührend. Was soll die Ironie? Es war keine Ironie, eher ein Wort. Peter wollte mit mir sprechen. Er behauptet, er wird von einer bestimmten Zwangsvorstellung gequält. Eine Zwangsvorstellung? Einem immer wiederkehrenden Gedanken. Ist es ernst? Viele Leute übertreiben die Bedeutung ihrer Beschwerden. Sie kriegen Angst und die Angst ist dann eigentlich schlimmer als die eigentlichen Vorstellungen. Und die Vorstellung? Todesfantasien, Selbstmordideen, Mord, Gewalttaten, Gewalt.
Ich weiß noch nicht so genau. Er kommt am Donnerstag wieder, dann können wir anfangen, etwas Klarheit in die Sache zu kriegen. Besteht Gefahr, dass er... So schlimm ist es vermutlich nicht. Und was kann ich tun? Du solltest vielleicht für einige Zeit verreisen. Mitten in der Saison, das ist vielleicht eine Schnapsidee. Außerdem, warum sollte ich verreisen? Wenn Peter wirklich krank ist, braucht er doch jemanden, der sich um ihn kümmert. Es liegt eine kleine, aber doch klare Möglichkeit vor, dass es dir selbst übel ergehen könnte. Was meinst du damit? Sollte Peter... Ja, Hat er gesagt das? andeutungsweise. Das scheint mir völlig blödsinnig zu sein. Du kannst also nicht verreisen? Auf keinen Fall, das musst du doch verstehen. Könntet ihr zu Hause jemand aufnehmen, einen Gast? Ach, das würde Peter nie dulden. Aber ihr habt doch 2 Neffen. Ach, einen 6-Jährigen und einen 8-Jährigen im Haus, das ist doch unmöglich. Kann Peter für einige Zeit verreisen? Er ist wahnsinnig beschäftigt. Sie haben gerade ein paar unbegreiflich komplizierte Verhandlungen zu führen. Ich werde ihn für ein paar Monate krank schreiben. Das halte ich für völlig unrealistisch. Ja, dann fällt mir im Moment auch nichts Besseres ein. Ich frage mich, ob du dir in Wahrheit nicht doch mehr Sorgen machst, als du zugeben willst. Vernunftsmäßig gesehen sind die Risiken minimal. Dann lass uns doch mit der Vernunft arbeiten. Ich weiß nicht, Katharina, meine Intuition macht sich verdammt große Sorgen. Hat deine Intuition immer recht? Ich glaube, ja. Ich habe auch eine Intuition. Und, was sagt die? Meine Intuition sagt mir, dass du bewusst oder unbewusst versuchst, dem Verhältnis zwischen Peter und mir auf die Spur zu kommen. Irgendein Grund? Ich weiß nicht. Du bist vielleicht so ein Mensch. Das bin ich aber platt. Ich habe schon immer ein bisschen Angst vor dir gehabt. Aber nicht nur Angst. Peter ist ein Teil von mir. Verstehst du das nicht? Ich trage ihn mit mir, wohin ich auch gehe. Er sitzt hier drin. So habe ich nie bei einem anderen Menschen gefühlt. Wenn wir Kinder hätten, wäre es vielleicht anders. So ist jeder das Kind des anderen. Nein, das stimmt nicht. Keiner von uns will klug und reif sein. Das ist der Grund, warum wir uns streiten und uns prügeln und weinen. Keiner von uns will erwachsen sein. Aber wir haben einen gemeinsamen Blutkreislauf. Unsere Nervenstränge sind auf irgendeine unheimliche Art zusammengewachsen. Kannst du das verstehen? Wenn es Peter nicht gut geht, sofort passiert mir das Gleiche. Ich will zu Peter nach Hause rennen und ihn festhalten und sagen, jetzt. Von jetzt an verstehe ich alles, was du sagst, alles, was du denkst. Alles, was du fühlst. Ich will ihn festhalten, bis er mich entdeckt. Woran zum Teufel liegt es eigentlich, dass wir einander nicht sehen, obwohl wir so eng zusammenleben und alles voneinander wissen? Ich bin so hilflos. Was wollen Sie denn wissen? Ich bin für alle Auskünfte dankbar. Peter war ein Wunschkind. Wir waren so glücklich. Er hatte eine schöne Kindheit gehabt. Vielleicht allzu behütet, ich weiß nicht. Er war ziemlich ängstlich, hatte Angst vor der Dunkelheit. Wollte immer, dass das Licht vor dem Kinderzimmer brannte. Hatte vor allem möglichen Angst vor Hunden, Pferden, großen Vögeln. Seine Geschwister waren viel robuster. Er ähnelte eher mir. Ich bin als Kind auch empfindsam gewesen. Ziemlich kränkelnd. Ich litt unter Asthma und plötzlichen Allergien. Ich weiß noch, dass er an den Fingernägeln kaute. Sah ziemlich scheußlich aus. Er hielt sich sehr an seine 3 Jahre jüngere Schwester. Spielten mit Puppen. Spielten Puppentheater. In der Schule lernte er sehr leicht, hatte immer die besten Zeugnisse. Er war viel begabter als seine Geschwister. Als er 20 war, da lernte er ein sehr liebes Mädchen kennen.
verlobten sich, wollten heiraten, sobald sie das Studium beendet hatten. Und dann lernte er Katharina kennen. Verliebte sich furchtbar. Katharina gewann sofort großen Einfluss auf Peter. Sie war es, die bestimmte. Was Peters Eltern meinten oder dachten, das hatte keine Bedeutung mehr. Aber vielleicht soll es auch so sein. Ich weiß nichts. Ich verstehe nichts. Und wie soll ich auch verstehen können? Vor meiner Heirat war ich Schauspielerin, dann widmete ich mich den Kindern. Mein Mann hat nie gewollt, dass ich meinen Beruf weiterführe und ich habe es auch nie bereut. Ich habe ein gutes, glückliches Leben gehabt. Vor einigen Tagen dann kam Peter zu Besuch, ziemlich kurz. Er hatte eine Liste der Dinge im Haus bekommen, die dringend repariert werden müssen. Wir gingen sie gemeinsam durch und er sollte mit dem Architekten und der Baufirma sprechen. Es ist ein verfallenes, altes Haus. Und der Park ist vielleicht auch ein bisschen ungepflegt. In dem einen Flügel ist das Dach so schlecht isoliert, dass die Feuchtigkeit bei der Schneeschmelze ins Haus dringt. Wir haben über all diese Dinge gesprochen. Wir hatten es beide ein bisschen eilig. Ich erwartete Gäste zum Essen und Peter wollte zu irgendeiner Konferenz. Ich habe nichts Ungewöhnliches bemerkt. Peter sagte nur, er sei etwas müde, er sei erkältet gewesen. Katharina war in Paris und wollte Mitte der Woche zurück sein. Wir lachten noch über all diese Reparaturen und über den Bericht des Architekten. Das war wirklich komisch. Peter meinte, ich wohne in einer richtigen Bruchbude. Aber ich liebe mein altes Haus. Werde nie von hier wegziehen. Wenn du Licht machen und was lesen willst, macht es nichts. Ich schlafe trotzdem. Ich glaube, ich stehe ein Weilchen auf. Soll ich dir etwas Milch warm machen? Nein, danke. Wollen wir die Heizung aufdrehen? Für mich nicht. Was macht die Erkältung? Im Hals tut's nicht mehr weh. Schön.
kann auch nicht schlafen. Ist wahrscheinlich der Wetterumschwung. Oder der Vollmond. Oder dieses verdammte widerliche Essen, das Oskar unbedingt allein zubereiten musste. Was trinkst du? Cognac. Ich nehme mir auch was. Dein abscheulicher Likör steht da links. Verrückt, Likör um 3 Uhr morgens. Ich nehme mir einen kleinen Whisky und nichts sonst. Das ist sowohl beruhigend wie gesund. Du solltest auch nicht zu viel trinken. Ich trinke so viel ich will, mein Liebling. Außerdem verliere ich nie die Selbstkontrolle. Ist dir klar, dass du gestern Abend ziemlich unausstehlich warst? Stell dir vor, das weiß ich. Du hast zu viel getrunken und wurdest unausstehlich. Das war meine Absicht. Aha, so ist das mit Absicht. Ich bringe Martin gern in Verlegenheit. Das ist hervorragend gelungen. Er betatscht mich heimlich. Ich saufe mir einen Kleinen an und betatsche dann ihn. Offen. Das ist eine raffinierte Art, sich zu rächen. Verstehst du, mein Peterchen? Du wirst laut und redest wirres Zeug. Das kann nicht Absicht Du findest, dass ich laut werde und wirres Zeug rede. Alle anderen finden mich unglaublich nett. Der Teufel hole alle solche Essen. Nächste Woche haben wir 5. Dir macht das wohl noch Spaß. Dir auch. Jetzt nicht mehr. Morgen haben wir dann das Essen bei deiner Mutter. Das ist wichtig. Für dich, nicht für mich. Das ist ein geschäftlicher Anlass. Ich habe keine Zeit. Katharina, du hast es versprochen. Deine Geschäftsfreunde halten es für eine Ehre, wenn sie zu Hause bei deiner scheußlichen alten Mutter irgendwelchen Fraß vorgesetzt bekommen. Noch dazu in dieser alten Bruchbude, es ist unfassbar. Mama ist ein Denkmal. Deine Mama ist ein vergammeltes altes Denkmal dieses verdammten Unterdrückerimperiums deines Vaters. So, jetzt geht Katharina schlafen. Du weißt, dass ich 6:45 aufstehen muss. Ich lege mich im Arbeitszimmer hin. Hast du morgen früh nicht wieder Tennis? Harry hat Schmerzen im Arm. Er raucht zu viel. Vom Rauchen hat er die Schmerzen im Arm nicht. Wenn man 60 bis 70 Zigaretten am Tag raucht, müssen Kreislauf und Muskulatur krank werden. Ja, natürlich, der Kreislauf wird krank. Das versteht sich doch von selbst. Das versteht sie von selbst, dass es sich von selbst versteht. Ich soll dich also nicht wecken, bevor ich gehe. Wann gehst du? Kurz vor 8. Weckt mich kurz vor 8. Gute Nacht, mein Liebling. Gute Nacht, meine Liebe. Peter? Ja. Kannst du mir nicht sagen, warum du so furchtbar unglücklich bist? Ich bin weder unglücklich noch glücklich. Scheiße, was übrigens. Hast du Sorgen? Im Gegenteil. Wir machen glänzende Geschäfte, falls es das ist, was du meinst. Nein, das habe ich nicht gemeint. Alle Wege sind verschlossen. Falls du verstehst, was ich meine. Nein. Nein. Du musst mir ein Beispiel geben. Der Überdruss. Der Überdruss. Ich weiß nicht mal, was das ist. Zum Überdruss gehört als typische Komponente, dass man einen unüberwindlichen Überdruss dabei empfindet, wenn man erklären soll, wie der Überdruss zustande kommt. Jetzt will ich was erzählen, was ich eigentlich gar nicht erzählen wollte. Es ist nichts Besonderes. Nur ein Gefühl. So, Es war gestern früh am Morgen. Ich stand im Badezimmer und wusch mich. Ich frottierte die Haut mit dem Handtuch, das frisch gewaschen und hart war und gut roch. Plötzlich schlug mich eine Einsicht oder wie man das nennen soll. Ich sah alle diese wohlbekannten Dinge an, die mich umgaben und wusste, dass sie mir nicht länger gehören würden. Dass mir alles weggenommen werden würde. Nichts von dem, was ich sah, nichts würde mein sein. Nach einer Minute oder so hatte ich mein Erlebnis wieder vergessen, aber gestern Abend ist das mehrmals wiedergekommen. ich bin müde, Katharina. Glaubst du, du kannst jetzt schlafen? Ich habe noch einen Nembutal genommen. Komm, lass uns schlafen gehen.
spät ist es? Bald 4. Jetzt kann man die Fernlast auf der Autobahn hören. Von den 2 Alternativen, das heißt, dass wir entweder die Investitionskosten tragen, während die Lizenzgebühr entsprechend dem marktüblichen Zinsen erhöht wird und eine angemessene Amortisation berücksichtigt wird, oder dass die Gegenseite selbst die Investitionskosten trägt, scheint man offenbar die erste vorzuziehen. Neuer Absatz. Wir haben uns auf eine Amortisationszeit von 7 Jahren geeinigt. Das ist zwar eine lange Zeit, aber da die Gegenleistung für unseren Service auch sämtliche Reparaturen umfasst, Gedankenstrich, dabei können wir in Wahrheit nach und nach alle Verschleißteile austauschen. Gedankenstrich, ist dies für uns dennoch relativ vorteilhaft. Neuer Absatz. Also neuer Absatz. Bei der Wahl zwischen einer festen Lizenzgebühr pro Einrichtung und Jahr oder einer auf Produktionsvolumen mit garantiertem Minimum basierende Lizenzgebühr hat man der ersten Alternative den Vorzug gegeben. Offenbar hat man Angst, wir könnten, wenn wir bei der Kontrolle Ihrer Buchführung die Produktionsziffern herausfinden, nein, schreiben Sie, dass wir bei der Kontrolle und so weiter, entweder Informationen durchsickern lassen oder sie uns zunutze machen würden, wenn wir uns dereinst selbst in den fraglichen Ländern etablieren. Das einzige Problem war, dass man eine völlig neue Frage aufwarf. Ich protestierte, weil ich der Meinung war, dass diese Frage reichlich spät auf den Tisch kam, aber in der Sache haben Sie recht und es wird schwer sein, Ihre Forderungen zurückzuweisen. Neuer Absatz. Sie meinten also, da Sie sich für Alternative 1 für die Berechnung der Lizenzgebühr entschieden hätten, bezahle die Lizenzgebühr die Ausrüstung in 7 Jahren. Schon die erste Verlängerung der Abmachung bedeutet einen Zeitraum von insgesamt 7,5 Jahren, eine weitere Prolongation 10 Jahre. Damit, dass die Ausrüstung, die überdies unser Eigentum bleibt, am Ende der ersten Prolongationsperiode bereits amortisiert sei, meinen Sie, dass die Lizenzgebühr nach 7 Jahren reduziert werden müsse. Neuer Absatz. Auf lange Sicht haben Sie natürlich recht. Das bedeutet jedoch, dass wir Ihnen schon jetzt sagen müssen, was die Ausrüstung kostet. Da wir bei der Berechnung der beiden Alternativen eigentlich mit Recht davon ausgegangen sind, dass Sie sich für Alternative 1 entscheiden würden, haben wir die Kosten so hoch angesetzt. Dies bedeutet, dass wir, wenn diese Kosten nach 7 Jahren von den Lizenzgebühren abgezogen werden sollen, geringere Einnahmen haben werden als berechnet. Seien Sie so freundlich und machen Sie Kopien für den gesamten Vorstand, fürs Archiv, für Sie, für mich und die Hauptmappe. Das war alles, Frau Anders. Möchten Sie eine Tasse Kaffee, Herr Egermann? Nein, danke. Kann ich morgen um 5 Uhr gehen? Ich muss noch zum Zahnarzt. Natürlich. Geht's Ihnen gut? Mir geht es ausgezeichnet, danke. Ihre Mutter hat angerufen. Sie wollte Sie sprechen. Ich sagte, Sie seien noch in einer Konferenz. Ausgezeichnet. Sie wollte Sie daran erinnern, dass Sie sich treffen wollten. Danke. So soll es sein. Nicht so, das änderst du bis morgen nicht vergiftet. Das macht keine Mühe, Katharina. Hast du mit Mailand gesprochen? Ich werde Ariadna heute Nachmittag anrufen. Hast du mit Paul gesprochen? Ich habe vor 10 Minuten mit ihm gesprochen. Er ist seit 8 Uhr morgen beim Flughafenzoll. Niemand hat unsere Maschine gesehen. Niemand weiß was. Wir schicken auf jeden Fall kein Geld. Mein Gott, ist es schon soweit? Hast du warten müssen? Hier ist alles ein völliges Durcheinander. Ein Viertel der Kollektion ist nicht angekommen. Was sagst du dazu? Wollt ihr gehen? Ja, wir müssen zu einem blödsinnigen Essen bei Peters Mutter. Wir haben uns schrecklich verspätet. Sobald ich weg kann, bin ich zurück. Leb wohl, mein Bruder. Komm.
brauche was zu trinken. Wir kommen ohnehin schon zu spät. Ich brauche was zu trinken. Du kriegst was, wenn wir da sind. Ich brauche was Starkes, damit ich deine Mutter und diese Menschen da ertragen kann. Sag lieb jetzt, Peter. Wir gehen noch schnell an die Bar, es dauert Zeit. Kriege ich noch einen, lieber Jack? Jetzt bist du wahnsinnig irritiert, oder? Jetzt bin ich wahnsinnig irritiert. Das macht dich schöner. Die Augen werden dunkel und du kriegst Farbe auf die Wangen. Ich hab dich gern, nur wenn müde. Du warst doch derjenige, der für diesen Lunch zugesagt hat. Ich habe dich erst gefragt. Du hast mich gefragt, nachdem du schon zugesagt hattest. Du weißt ebenso gut wie ich, dass es ein wichtiges Essen ist. Jetzt kannst du so wütend werden, wie du willst, aber ich brauche unbedingt noch einen Drink. Jack! In Ordnung. Dann lass ich dich jetzt allein und sage Mama, dass du keine Zeit Das hast. war eine ausgezeichnete Idee. Ich Ihnen noch etwas bringen, Frau Igemann? Nein, danke. Bist du nicht zu diesem Essen bei Peters Mutter mitgegangen? Wie geht's da oben? Alles unter Kontrolle. Wir machen eine Pause bis 4. Ich hoffe, du hast nichts dagegen. Ich habe nichts dagegen. Hast du etwas gegessen? Ich glaube nicht. Ich habe eine hervorragende Idee. Du kommst für ein paar Stunden zu mir nach Hause, nimmst ein angenehmes Bad, dann kannst du dich ausruhen und ich mache uns einen wunderbaren Salat. Ich sitze sehr gut, wo ich sitze. Komm jetzt, Katharina, du musst ein Weilchen hier raus. Ich habe ein schlechtes Gewissen. Wegen Peter. Kannst du dir so was Blödes vorstellen? Komm jetzt, Katharina. Martin war wirklich ein feiner Mensch. Wir hingen sehr aneinander. Aber wie du weißt, so etwas wie Treue gibt es nicht. Keine richtige Treue. Wenn man schwul ist, ist man treulos. Das hat mit den Kindern zu tun. Ich meine, mit der traurigen Tatsache, dass wir keine Kinder bekommen und sie nicht mal adoptieren können. Peter und ich sind auch kinderlos. Ich habe Kinder immer gern gemocht. Ich glaube, ich wäre eine ziemlich gute Mutter. Meinst du nicht auch? Doch. Martin verliebte sich wahnsinnig in einen Schuljungen. Die Eltern waren verzweifelt. Es war fast wie ein Skandal. Naja, ich fühlte mich natürlich schrecklich verlassen und trauerte ziemlich. Da bekam ich die Wohnung als Trost. Martin kam oft hierher. Er saß in diesem Stuhl, in dem du jetzt sitzt. Manchmal weinte er. Es war schwer. Es waren schwere Zeiten. Dieser Junge war ein richtiger Teufel, kann ich dir sagen. Aber die Wohnung ist hübsch. Das ist sie wirklich. Sehr hübsch. Es ist schön, mit dir zusammen zu sein. Wie viele Jahre kennen wir uns schon? 15 Jahre, Tim. Mein Gott, Katharina. Wir kennen uns seit 15 Jahren und seit 12 Jahren arbeiten wir zusammen. Bist du traurig? Mache ich den Eindruck? Bist immer so freundlich und tüchtig und beherrscht. Plötzlich ist mir der Gedanke gekommen, dass du wahnsinnig traurig bist. Verzeihung, Katharina, es war nicht meine Absicht, dich in Verlegenheit zu bringen. Vielleicht möchte ich weinen. Du musst weinen, wenn dir danach ist. Das macht mich nicht im geringsten verlegen. Im Gegenteil, ich würde es als eine Art Vertrauensbeweis ansehen. Die meisten Schwulen mögen Frauen. Nicht, weil wir nun selbst besonders feminin wären. Nein, aber weil wir einen besseren Kontakt zu unseren Gefühlen haben. Ich weiß nicht, das ist mir nicht selbst eingefallen. Das hat Martin gesagt, aber es kann ja trotzdem wahr sein. Es ist eine unendliche Trauer, verstehst du, Tim? Ich habe nie. Oder vielleicht ist es keine Trauer, sondern eine Art Raserei, ich weiß nicht. Menschen wie ich haben sich nie mit der Seele beschäftigt und dann fängt die Seele an zu krakeelen und dann steht man da. Verstehst du, was ich meine? Verstehe. Vielleicht gibt es zunächst mal Tränen. Ein Weinen, das immer merkwürdiger wird, wenn es herauskommt.
Dann geht es vielleicht in ein schreckliches Geheul von Trauer und Hoffnungslosigkeit über. Dann wird es blindes Gebrüll. Gebrüll und Gebrüll. Man muss vielleicht dann und wann kaputt gehen. Mir ist das in meinem Leben schon ein paar Mal passiert. Ich weiß nicht, ob ich über meine Zusammenbrüche besonders traurig bin. Ich glaube es nicht. Meist ist es Liebe gewesen. Ich bin krankhaft abhängig von Nähe. Und wo findet man die schon? Und wenn ich Nähe sage, meine ich Nähe. Immer das gleiche Elend. Bald steht der Körper im Weg, bald die Seele. Und dann wurschtelt man sich mit Hoffnungen und Einbildung und Kompromissen durch. Mein Gott, da bin ich theoretisch geworden. Ich habe ein Geschenk für dich. Ein Geschenk? Warte, gleich kriegst du's. Bitte sehr. Aber liebste Katharina. Das Geschenk ist eigentlich für Peter gedacht gewesen, aber er hat sich dumm benommen, also kriegt das nicht. Wirklich hübsch? Ich habe es in Mailand gekauft. Ich glaube, es steht dir. Ich habe gesehen, dass du manchmal diese Farbe trägst. Siehst du? Macht sie mich älter? Du willst nicht älter werden, hm? Falten machen wohl nichts. Es ist all dieses Hässliche, das mich quält. Die Haut, die austrocknet und so schrecklich rau wird, obwohl ich sie jeden Abend eincreme. Und diese tiefe Falte hier um den Mund. Eines Tages wachte ich auf und sah mich im Spiegel. Und da war sie plötzlich da. Ich hatte das Gefühl, als hätte ich einen leichten Schlaganfall gekriegt. Der Hals ist ganz manierlich. Und um die Augen herum spielt sich keine Katastrophe ab. Aber die Hände sind entsetzlich. Ich habe 3 Ärzte gefragt, was um alles in der Welt ich mit meinen Händen machen soll. Diese braunen Flecken, da können sie wegmachen. Aber die Adern, die Runzeln, es sieht scheußlich aus. Ich schaue den Mund und die Hände an und traue meinen Augen nicht. Ich bin doch nur ein Kind. Oder vielleicht bin ich doch kein Kind mehr. Ich verstehe nichts von all dem mit der Zeit. Es gibt sie nicht, sagen die, die über das Problem nachgedacht haben. Das ist völlig richtig. Ich mache die Augen zu und fühle mich wie ein 10-Jähriger. Ich meine auch körperlich. Und dann mache ich die Augen auf und gucke in den Spiegel. Und da steht ein kleiner alter Knacker. Ein kindlicher alter Knacker. Ist das nicht merkwürdig? Ein kindlicher alter Knacker, das ist alles. Nein, übrigens ist da noch was. Was ist das denn? Man wird so. Ich verstehe nicht. Man wird ganz einfach so. All das mit Nähe ist nur ein Traum. Rohheit und Schweinerei. Manchmal muss ich zu bestimmten Orten gehen, du weißt schon, was ich meine. Da reiße ich mir die schlimmsten Typen auf. Du würdest deinen Augen nicht trauen. Genuss und wahnsinnige Erregung und Schrecken und Schweinerei. Alles in einem wilden Durcheinander. Hast du das Liebesleben deines kindlichen alten Knackers nicht gerade Nähe und Zärtlichkeit? Eines Tages werde ich natürlich totgeschlagen werden, aber das hat auch seine Verlockung. Ich werde von Kräften gesteuert, die ich nicht meistere. Ärzte, Liebhaber, Pillen, Drogen, Alkohol, Arbeit. Nichts hilft. Es sind geheime Kräfte. Wie heißen diese Kräfte? Ich weiß nicht. Vielleicht ist es das Altern an sich, die Verwesung. Ich weiß nicht. Kräfte, deren ich nicht Herr werde.
Ich neige mich dem Spiegel zu und sehe in mein Gesicht hinein, das mir so ziemlich wohl bekannt ist. Und stelle fest, dass es in dieser Kombination aus Blut und Fleisch und Nerven und Knochenstücken zwei völlig unvereinbare, ich weiß nicht, wie ich es nennen soll, zwei unvereinbare, den Traum von der Nähe, von Zärtlichkeit, Gemeinsamkeit, Selbstvergessenheit, von allem, was lebendig ist. Und auf der anderen Seite die Gewalt, die Schweinerei, das Entsetzen, die Todesdrohung. Manchmal glaube ich, es handelt sich um einen und denselben Ursprung. Ich weiß nicht. Woher soll ich es denn wissen können? Meine Träume waren vielleicht ein bisschen zu schön. Und zur Strafe, das Leben beutelt dich, wenn du es am wenigsten erwartest. Zur Strafe kriegst du deinen Orgasmus mit der Nase so tief in der Scheiße, dass du fast erstickst. Katharina, sieh mich an. Nimm meine Hand, sei so lieb. Leg sie ganz leicht an deine Wange. Spürst du meine Hand? Aber spürst du, dass ich es bin? Dass ich es bin? Kann ich bitte Ihren vollständigen bürgerlichen Namen haben? Tim, T-I-M. Das ist Ihr Künstlername, Ihre Signatur oder wie man es nennen soll. Wir möchten Ihren vollständigen bürgerlichen Namen wissen. Mein Name ist Tim, ich heiße Tim. Überall in Europa und Amerika nennt man mich so. Sie heißen, soweit ich aus den Unterlagen ersehen kann, Thomas Isidor Mandelbaum. Wenn Sie meinen Namen schon kennen, begreife ich nicht, warum Sie danach fragen. Das gehört zu unserer Routine. Wir müssen Sie fragen, wie Sie heißen, damit wir Sie nicht mit irgendeiner anderen Person verwechseln. Völlig unmöglich. Dies ist kein Verhör, sondern ein informelles Gespräch. Dann darf ich Sie bitten, das Tonbandgerät abzustellen. Stört es? Wenn es mich nicht störte, würde ich Sie nicht bitten, es abzustellen. Jetzt ist es abgestellt. Ich bin Ihnen sehr dankbar. Darf ich Ihnen eine Tasse Kaffee anbieten oder ein Glas Wein, eine Zigarette? Nein, danke. Vielleicht etwas Mineralwasser, eine Tasse Tee. Wir sind bedauerlicherweise nicht besonders üppig ausgestattet. Danke, ich möchte nichts. Dann fangen wir also an. Herr Tim? Bitte sehr. Ich versichere Ihnen, dass es nicht wehtun wird. Das glaube ich auch nicht. Ich habe Sie um dieses Gespräch gebeten, weil Sie ein Freund der Familie sind. Ich bin der engste Mitarbeiter Katharina Eggermanns seit 12 Jahren. In den letzten 10 Jahren arbeiteten wir als Kompagnons. In den ersten beiden Jahren waren wir Angestellte. Sie kennen Peter Eggermann? Natürlich. Wie war das Verhältnis der Ehegatten zueinander? Gut. Durch Gespräche mit Peter Eggermanns Mutter habe ich einen anderen Eindruck gewonnen. Dann haben Sie 2 widerstreitende Eindrücke erhalten. Ist das nicht wahnsinnig interessant? Hatten Sie ein Verhältnis mit Peter Eggermann? Nein. Sie scheint zu zögern. Ich habe nie ein Verhältnis mit Peter Eggermann gehabt. Wir haben uns nie berührt. Möglicherweise haben wir uns an der Hand genommen oder umarmt, so wie gute Freunde sich umarmen. Ich bitte um Verzeihung für meine Direktheit. Daran bin ich gewöhnt. Sie haben das ermordete Mädchen gekannt? Ja. Wie gut haben Sie es gekannt? Wir waren gute Freunde. Wie kommt es, dass Sie mit einer Prostituierten gut bekannt sind? Ich weiß nicht, wie ich Ihre Frage einordnen soll, Herr Kommissar. Sie ist entweder boshaft, insinuant oder naiv. Ich antworte also, dass ich diese Frage nicht mag. Sie hat in einem vertraulichen Gespräch nichts zu suchen. Ich hatte nicht die Absicht, Sie zu verletzen. Ich werde versuchen, Ihnen zu glauben. Leben Sie allein? Tja,
So ist es, ich lebe allein. Ihre Freundin hat Sie also gelegentlich mit anderen zusammengebracht? Das ist vorgekommen. Sie waren es also, der Peter Egermann mit Katharina Kraft zusammenbrachte, oder K., wie sie allgemein genannt wurde? Das kann man wohl sagen. Wie ist das vor sich gegangen? Ja, es war an einem Sonntag im letzten Herbst. Ich befand mich auf dem Hauptbahnhof. Wollten Sie irgendwohin verreisen? Im Hauptbahnhof gibt es junge Männer verschiedener Nationalitäten. Sie verdienen sich am Sonntag an eine Kleinigkeit. Plötzlich und unvermutet traf ich Peter Egermann. Er war beim internationalen Zeitungskiosk gewesen und hatte einige ausländische Zeitungen gekauft. Wir haben zusammen eine Tasse Kaffee getrunken. Ich erzählte ihm aus irgendeinem Grunde, warum ich mich im Hauptbahnhof befand. Peter war irgendwie interessiert. Plötzlich erzählte er sei noch nie mit einer Prostituierten zusammen gewesen. Ich empfahl Katharina Kraft, gab ihm die Adresse und versprach, mit ihr zu sprechen. Das ist die ganze Geschichte. Das ist die Wirklichkeit und dennoch nicht einmal die halbe Wirklichkeit. Ich war wütend auf Katharina Egermann. Im Grunde genommen habe ich immer eine Wut auf sie gehabt, obgleich ich sie zugleich mochte. Mir gefiel der Gedanke, dass Peter sie mit einer Prostituierten betrog. Das ist auch nur die halbe Wahrheit. Schwache Menschen gehen seltsame Wege. Das müssen Sie doch wissen, Herr Kommissar. Es quält mich, dass ich es sein musste, der Mörder und Opfer zusammenbrachte. Falls Sie entschuldigen, dass ich mich so dramatisch ausdrücke. Ich hatte ganz einfach ein schlechtes Gewissen. Ich gebe meiner Homosexualität die Schuld. Auch das ist nur eine Halbwahrheit. Das hier fängt an, richtig interessant zu werden, finden Sie nicht auch? Die Wahrheit ist natürlich, dass ich Peter für mich selbst haben wollte. Aber ich habe es nur selbst nicht verstanden. Wir sollten ein gemeinsames Geheimnis haben. Ich wollte ihn von seiner Frau langsam wegerobern. Ich habe die furchtbare Lieblosigkeit in seiner Ehe gesehen und war ein wenig besessen von dem Gedanken, dass er sich mir zuwenden würde, dass er mich endlich entdecken würde, dass er verstehen würde, dass ich ihn heimlich liebe. Gefühlsmäßig war Peter ein sterbender Mensch. So wie ein Mensch an Hunger oder Durst oder Blutverlust sterben kann. Ich wusste, dass ich ihn retten konnte. Und ich wünschte mir, dass er mich suchte. Dass er meine Nähe suchte. Ich glaube nicht, dass ich mich irre. Menschen meiner Sorte haben ein Gefühl für sowas. Das, was ich jetzt erzählt habe, ist vielleicht auch nicht die Wahrheit. Es gibt ja gewisse kluge Leute, die behaupten, die Blindheit sei total. Wir bewegten uns in vorgeschriebenen Mustern und seien von Geburt an festgelegt oder vergewaltigt. Es ist übrigens völlig gleichgültig. Finden Sie nicht auch? Lieber Mogens, was ich jetzt zu schildern gedenke, ist kein Traum im üblichen Sinn. Obwohl das, was ich erlebt habe, sich nachts unter der Einwirkung von Schlaftabletten und Alkohol ereignete. Wenn ich behaupte, dass sich alles bedeutend wirklicher und mit einem intensiveren Entsetzen als in der grauen Wirklichkeit meines Alltags darstellte, so ist es eine Banalität. Du kannst alles in den Papierkorb werfen. Ich schreibe nicht, um unterhalten zu sein, sondern weil ich es nicht sein lassen kann. Ich träumte, dass ich schlief. Ich träumte, dass ich träumte. Alles war sehr sinnlich. Ich meine in einer weiteren Hinsicht, nicht nur erotisch. Aber irgendwie gab es einen deutlichen Zusammenhang zwischen meinem Unterleib und einem intensiven und guten Duft der Feuchtigkeit einer Frau. Schweiß, Speichel, den frischen Geruch dicken Haars.
bewegte mich mit geschlossenen Augen über eine glitzernde, weitläufige Fläche. Und alles war sehr still. Meine Befriedigung war absolut. Und ich hatte ein komisches Bedürfnis, eine lustige Geschichte zu erzählen. Aber ich konnte nicht sprechen. Was mich aber nicht im Mindesten quälte, im Gegenteil fühlte ich, dass das Schweben mit meiner Stummheit eng zusammenhing und dass mein Gehirn intensiv auf meine Hände oder vielmehr meine Fingerspitzen konzentriert war. Auf jedem Finger hatte ich ein kleines Auge, das mit blinzelndem Entzücken all diese glitzernde Weiße und das eigentliche Schweben registrierte. So war es gut. So konnte es bleiben. Ich dachte, oder richtiger, ich dachte überhaupt nicht. Es floss mir wie ein vielfarbiges Band durch die Lippen. Wenn du mein Tod bist, dann sei willkommen, mein Tod. Bist du das Leben, dann sei willkommen, mein Leben. Ich befinde mich also in einem geschlossenen Raum, ohne Fenster oder Türen, aber auch ohne Dach oder Wände. Möglicherweise auch eingeschlossen in einer Kugel oder einer Ellipse. Ich weiß nicht so genau. Ich bin nie auf den Gedanken gekommen, die Umrisse dieses Raums zu untersuchen. Ich träumte, dass ich aus tiefem Schlummer erwachte. Ich lag auf dem Fußboden, der weich war wie ein dicker Teppich. Ich fühlte mich behaglich warm und zufrieden. Neben mir lag Katharina, noch reglos, schlafend. Ich wusste sofort, dass alles ein Traum war. Ich sagte mir selbst mit halblauter Stimme, dass ich keine Angst haben solle. Das einzig Gefährliche ist, Angst zu bekommen, vom Panik ergriffen zu werden, herauszukommen versuchen, zu weinen oder zu schreien oder gegen die Wände zu trommeln. Ich entschloss mich, mich ruhig zu verhalten. Katharina wachte langsam auf. Ich versuchte, sie anzusprechen. Aber ich erreichte sie nicht. Sie tat, als bemerkte sie meine Gegenwart nicht. Sie war weich und auf eine erregende Weise gleichgültig. Und ich wollte, dass wir uns liebten. Aber sie entging mir. Es gelang mir nie, in sie einzudringen. Sie sah mich unter halbgeschlossenen Augenlidern an und lächelte. Mich packte ein besinnungsloser Zorn und ich zog mich zurück, um sie nicht zu töten. Ich erstickte bald vor Raserei und Entsetzen. Ich musste ja ruhig sein. Nicht ängstlich. Beherrscht. Nicht unberechenbar. Alles war misslungen. War auch ein Augenblick der Zärtlichkeit. Vollständige Stille. Es ist schwierig, gerade diesen Augenblick zu beschreiben. Die Luft verwandelte sich, wurde mild und leicht zu atmen. Das graue Licht verflüchtigte sich und wurde durch eine weiche, gedämpfte Morgendämmerung ersetzt, die wie freundliche Hände war, die unsere wunden Leiber berührten.
Wir begegneten uns in einer plötzlichen Innerlichkeit, ohne Vorbehalte. Da traf das Entsetzliche, das Unbegreifliche, das Unwiderrufliche ein. Katharina war plötzlich tot. Und ich wusste, dass ich sie auf irgendeine grausame und quälende Weise umgebracht hatte. Ich wurde noch einmal wach und saß auf meinem Bett. Unten auf der Autobahnzufahrt hatte der schwere Verkehr eingesetzt. Alles war wie gewöhnlich. Katharina schlief an meiner Seite. Sie atmete ruhig. Kannst du mir helfen? Gibt es überhaupt eine Hilfe? Kann ich noch länger leben? Lebe ich überhaupt? Oder war der Traum, so wie er sich gestaltete, mein einziger kurzer Augenblick vom Leben, von erlebter und eroberter Wirklichkeit? Verzeihen Sie, dass ich so früh anrufe. Kann ich Professor Jensen sprechen? Nein, danke. Entschuldigen Sie bitte. Es ist lieb, dass du gekommen bist. Ich wusste nicht, was ich machen sollte. Vielleicht kannst du mit ihm reden. Er steht draußen auf dem Dach. Ja. Es ist absolut ehrenhaft zu springen, aber es ist unmenschlich, seine Mitmenschen zu quälen. Bald bekommt dich jemand zu Gesicht und alarmiert die Polizei. Ist dir kalt? Darf ich dir nicht wenigstens deinen Pelzmantel holen? Das wäre nett. Katharina, hast du seinen Pelzmantel? Ich hole ihn gleich. Lass mich. So schön von Martha grüßen. Arme Martha. Wurde natürlich gestört. Gar nicht. Sie wollte zu einer frühen Operation in die Kinderklinik. Ist sie nicht affektiert? Komm, setz dich zu mir. Mir geht's gut hier auf dem Fußboden. Wir waren auf einen Drink bei Johann und Marianne. Sie wollten essen gehen und dann sind wir in dieses neue italienische Restaurant gegangen. Du weißt schon, dort hinten beim Theater. Dort trafen wir Melkers und seine Dame. Sie bestanden darauf, dass wir zu ihnen nach Hause gingen. Hast du eine Zigarette? Danke. Was hast du denn da am Hals? Das Halsband ist kaputt gegangen. Ah ja. Ich verfing mich zufällig in dem Ding und da ist es kaputt gegangen. Was ob, dass du keine Entzündung kriegst? Ach, Katharina will mich verlassen, sagt sie. Dann sage ich, ausgezeichnet, das wäre eine fabelhafte Wohltat. Da sagt sie, dass sie ohne mich nicht fertig wird. Dann sage ich, dass ich ohne sie besser als mit ihr zurechtkomme. Da sagt sie, ich sei der impotent. ganze Krach fing damit Dann an, sage ich, dass dass ich Peter nur mich im bei ihr Restaurant beleidigte. impotent bin und so Zuerst weiter lachten wir, und denn so er war ziemlich weiter und so ulkig. weiter Aber dann und so fing er an, weiter. schwach zu essen und das Und so fanden alle peinlich und ich... Katharina hat ein So intuitives Gefühl für den rechten Augenblick zum Oh, Heulen. jetzt werde ich dir mal erzählen, weswegen wir Krach bekamen. Herrschaften, die große Arie. Halt doch mal einen Moment die Klappe, Peter. Du hast deinen Auftritt wirklich schon gehabt. Als wir heute Morgen nach Hause kamen, war Peter geil und wollte ficken. Ich war müde und dachte, meinetwegen, wenn es nur schnell geht. Aber Peter hatte sich die große Galanummer vorgestellt. Ich dachte mir, na, die schaffst du auch noch. Das habe ich schon früher getan. Dann wollte er mich von hinten vögeln, bekam aber den Schwanz nicht rein.
Wahrscheinlich war er zu betrunken. Und dann fing ich an zu lachen. Und dann wurde er wütend und schrie mich an. Aber ich konnte nicht aufhören zu lachen. Ich konnte mich nicht beherrschen. Dann sagte ich, dass ich ihm einen blasen würde, weil er das gern hat. Aber da packte er mein Halsband und drehte es um, sodass ich um ein Haar erstickt wäre. Ich kann dich befriedigen. Ich beherrsche den Kniff, wie man Katharina Egermann fertig macht. Soll ich erzählen, wie man's macht? In den 10 Jahren, in denen wir zusammen leben, hast du mir bestimmt 832 Orgasmen gegeben. 513 Mal habe ich Theater gespielt und bin ins Bad gegangen und habe mir selbst geholfen. Bei anderen Gelegenheiten habe ich eine jämmerliche kleine Zuckung gehabt. Das stimmt. Ich bin furchtbar dankbar. Peter Egermann hat mich dazu gebracht, mich als Frau zu fühlen. Verdammter armer Peter, du tust mir leid. Du tust mir wirklich leid. Jetzt hörst du die Schallplatte von Katharinas perverser Loyalität. Wollen wir unseren Freund nicht mit einer anderen unserer Glanznummern unterhalten? Die Schnauze funktioniert jedenfalls. Es ist, als hätte er Angst vorm Schweigen. Im Schweigen hört man die Wahrheit. Das heißt, man hört Katharinas Wahrheit. Ich habe nämlich keine Wahrheit. Es fällt sich nämlich so, dass Katharina mit der objektiven und waschechten Weltwahrheit einen Vertrag auf Lebenszeit hat. Das liegt zum Teil daran, dass sie eine Frau ist. Und als Frau ist sie zu einer besonderen Blut- und Bodeneinsicht berechtigt. Zum Teil daran, dass sie Katharina ist. Von Gott in einem glücklichen Augenblick auserwählt und erschaffen. Ich glaube, ich muss mich ein Weilchen hinlegen. Wann sollten wir bei Bauer sein? Um 10. Kannst noch mindestens eine Stunde schlafen. Dann nimmst du eine heiße Dusche, das macht dich wieder munter. Soll ich dir helfen? Danke für die Liebenswürdigkeit, Katharina. Ich komme allein zurecht. Danke, dass du gekommen bist, lieber Arthur. Du bist wirklich ein Freund. Wenn ich dich und Katharina zusammen sehe, wird mir plötzlich klar, was für ein außergewöhnliches Paar ihr abgeben würdet. Wie Christus am Kreuz sagte, Mutter, siehe deinen Sohn, Sohn, siehe deine Mutter. Ich habe mich wie eine hysterische Ziege benommen. Woran denkst du? Ich denke daran, dass du die Platte mit dem Refrain spielst. Es war meine Schuld, verzeih, mein Geliebter. Wer diese Platte als erster auflegt, steht am großartigsten da. Aber wenn ich meine, dass ich mich wie eine hysterische Ziege benommen habe, soll ich es dann nicht sagen? Nein. Was soll ich dann tun? Nichts. Du willst. Peter. Du kannst gern hier liegen, wenn du nur die Fresse hältst. Peter. Hör auf. Es führt zu nichts. Können wir nicht miteinander reden? Nein. Können wir es nicht mal versuchen? Wir haben es schon 100.000 Mal versucht. Beim nächsten Konflikt verwenden wir das, was wir gesagt haben, als Waffe. Erinnerst du dich an den Anfang unserer Ehe, wie wir uns Mühe gegeben haben? Wir hatten ein Kapital. Ein Liebeskapital, wenn du so willst. Wir haben alles verschleudert und nichts Neues angeschafft. Weißt du warum? Wir akzeptierten die Spielregeln, ohne Talent zum Spiel zu haben. Und dann wurden wir betrogen. Weißt du, was mich am meisten von allem erschreckt? Wenn ich nicht zur Arbeit gehen darf, meine Zeitung nicht lesen und nicht zu regelmäßigen Zeiten essen darf. Schlaflos zu sein, Verstopfung zu haben, dass der Wagen kaputt geht, krank zu werden, Zahnschmerzen zu kriegen. Ich weiß, dass jede Unordnung mein sorgfältig ausgedachtes Sicherheitssystem gefährdet. Wenn es so wäre, wie du sagst, dann würdest du nicht trinken. Ich trinke, um den Mut zu kriegen, mein System außer Funktion zu setzen. Was gewinnst du damit? Ich sprenge mich selbst in die Luft. Und was bleibt übrig? Eine Art Gehacktes aus Blut und Nerven. Das soll besser sein. Ich wäre dann jedenfalls der Wirklichkeit ähnlicher, die mich umgibt.
Ich sitze hier ganz allein in meinem großen Haus. Habe keine Lust, auch nur einen Menschen zu treffen. Ich will nicht einmal ausgehen. Du solltest ein paar Monate verreisen. Ja, meine Schwester rief an und wollte, dass ich sie in Paris besuche. Ich finde wirklich, du solltest reisen. Aber wenn Peter will, dass ich ihn besuche? Bist du da gewesen? Nein, ich kann nicht. Noch nicht. Ich habe ihn gestern besucht. Ja? Er scheint nicht richtig da zu sein. Glaubst du, dass er sich quält? Professor Jensen sagt, dass die Spritzen die Qualen fernhalten. Ach, ich er ist hätte auch völlig gerne ruhig. eine Spritze, um von dieser Hölle wegzukommen. Es ist eine Hölle. Ich laufe hier den ganzen Tag allein herum. Ziehe mir den Mantel an, um im Park einen Spaziergang zu machen. Kann aber nicht rausgehen. Ich weiß nicht, was ich anfangen soll. Ich überlege, ob ich mal mit einem Arzt spreche, aber ich habe ja nur den alten Jacobi. Und der ist schon so verkalkt. Ich kann Professor Jensen bitten, sich mit dir in Verbindung zu setzen. Ja, das wäre vielleicht gut. Ich rufe ihn morgen an. Ich bin so einsam, Katharina. Wenn du willst, komme ich dich jeden Tag besuchen. Du hast genug eigene Sorgen. Das haben alle Menschen. Es ist ihre Schuld, denkst du? Du hast mein Verhältnis zu Peter immer mit kritischen Augen gesehen. Du bist unserer Ehe auch immer kritisch gegenübergestanden. Ich bin seine Mutter, Katharina. Ich stehe ihm näher als jeder Mensch. Ich habe ihn geboren und erzogen. Er ist ein Teil meines Lebens. Du hast keine eigenen Kinder, Katharina. Du kannst die Gefühle einer Mutter nicht verstehen. Die Verantwortung, die Schuld, die Scham. Du hast sicher recht, ich verstehe nichts. Verzeih mir, Katharina, ich wollte dich nicht verletzen. Du verletzt mich nicht. Du tust mir leid. Ich glaube nicht, dass du meinst, was du sagst. Ich bin jetzt eine halbe Stunde hier. Die ganze Zeit hast du von deinen Gefühlen geredet. Deinen Schwierigkeiten, deiner Schuld, deiner Scham. Verzeih mir, Katharina, ich dachte, du bist hergekommen, damit wir beide miteinander reden. Ich dachte, dass wir miteinander über unsere Gefühle sprechen. Ich weiß nicht, was ich mir vorgestellt habe. Ich habe auch an dich gedacht, Katharina. Jede Stunde des Tages habe ich an dich gedacht. Ich bin auch einsam. Ja. Ich sehe mit Erstaunen zurück auf unser Leben. Unsere frühere Wirklichkeit zurück und denke, wir haben geträumt. Gespielt oder was zum Teufel wir getan haben. Das ist die wirkliche Wirklichkeit und die ist unerträglich. Ich spreche, antworte, denke, ziehe mich an. Schlafe und esse, das ist ein täglicher Zwang, das ist eine harte, merkwürdige Oberfläche. Aber unter dieser Oberfläche weine ich immerzu. Ich weine um meinetwillen, weil ich nicht so sein darf wie früher. Was gewesen ist, kann nie wiederkommen. Es ist unrettbar zerschlagen, es ist weg. Wie ein Traum. Ich weine um Peter. Ich habe mich nie in die Gefühle oder Gedanken eines anderen Menschen hineinversetzen können. Plötzlich glaube ich zu verstehen, wie Peter fühlt und denkt. Ich begreife, dass er schutzlos und ängstlich und einsam ist. Vollkommen einsam. Er hat sich abgewandt, kommt nie mehr zurück, so sehr wir auch nach ihm rufen. Aber das Schlimmste, das Schrecklichste, das wovon ich kaum sprechen kann, das ist diese arme Frau. Ich sage mir, dass sie vielleicht nur einen kurzen Moment Angst hatte, dass sie nicht begriff, was mit ihr geschah. Es hilft nicht. Hilft nicht. To
Dann. Feierabend! Schluss für heute! Einpacken! Feierabend! Servus. Sie ist bereit, bis um 6 Uhr zu bleiben. Danke. Ja, eigentlich ist es ja verboten, ich weiß. Wegen der Feuerversicherung. Danke sehr. Na, vergessen Sie nicht, dass Sie um 6 Uhr weg sein müssen. Wir kriegen gerade morgens Besuch von der Polizei. Das sind Bullen, die Nachbarn gekommen haben. Und die jetzt eine kleine Nummer bei haben möchten. Im Polizeibericht heißt es dann Routinekontrolle. Komm rein. Ich bin gleich fertig. Willst du ein bisschen Wein? Es ist mir lieber, wenn du geschminkt bist. Oh, bitte. Wenn es nicht zu viel Mühe macht. Nein, gar nicht. Wenn mir nur die falschen Wimpern erspart bleiben. Natürlich. Ziemlich schlechte Luft hier drin, was? Geht so. Die haben die Ventilation vergessen, als sie diese Räume hier umbauten. Wir haben auch keine Fenster. Wenn wir so lüften wollen, dann müssen wir die Tür zum Keller aufhalten. Aber ist ja auch blöd, weil wir auf dem Weg immer so komische Gäste kriegen. Willst du nicht deinen Mantel ausziehen? Entschuldigen Sie, ich habe bloß meine Zeitung vergessen. Die muss ich nämlich noch mitnehmen. Da war ich mir heute früh Kraft und jetzt ist es schon so spät. Ich weiß gar nicht, Sie vergessen Sie nicht, um 6 Uhr. Okay. Hat dir meine Nummer gefallen? Nicht sonderlich. Arbeitest du schon lange hier? 3 Jahre. Ich bin hergekommen, als es noch nagelneu war. Lohnt es sich? Ich kann nicht klagen. Hast du noch mehr Wein? Die Flaschen stehen da hinten im Regal neben dem Eisschrank. Du bist irgendwie komisch. Irgendwas an dir ist komisch. Hast du was ausgefressen? Das glaube ich nicht. Eins von den Mädchen wollte hier bleiben und aufpassen. Vielleicht war es dumm von mir, sie wegzuschicken. Mach dir keine Sorgen. Irgendwas ist aber. Irgendwas ist schon. Hast du irgendwie Angst? Menschenkennerin. Ach, du bist auch noch ironisch. Ich bin immer ironisch. Das ist eine Art Invalidität. Hör mal, hier ist doch ziemlich unbequem, oder? Findest du nicht? Wir könnten doch in eins der anderen Zimmer gehen. Los, komm. Na? Ist das dein Zimmer? So fangen die Kunden hier drin. Es ist scheußlich warm. Kann man kein Fenster aufmachen? Es gibt keine Fenster. Ja, halt es nicht aus. Bitte? Gehen wir eben auf die Bühne. Da ist mehr Platz. Außerdem ist es wirklich ganz nett. Los, komm.
heißt du? Karl. Aber eigentlich heiße ich Katharina. Dann hast du den gleichen Namen wie meine Frau. Das finde ich aber ulkig. Wolltest du was sagen? Du hast mich vorhin falsch verstanden. Ich fand deine Nummer einfältig und ziemlich langweilig. Dich selbst dagegen finde ich anziehend. Anziehend. Setz dich da auf den Stuhl, damit ich dich ansehen kann. Gut so? Es ist besser, wenn du aufstehst. Jetzt besser? Sieh mich an. Na? Bitten andere Männer dich nicht um weit unangenehmere Dinge? Das hier ist schlimmer. Alle Wege sind verschlossen. Willst du gehen? Alle Wege sind verschlossen. Warum redest du so komisches Zeug? Komm. Ich habe dir doch gesagt, dass wir alle Türen verschlossen halten müssen. Du musst bleiben. Soll ich dir Kaffee kochen? Das Licht ist zu grell. Kann man es nicht ausmachen? Wir haben uns schon beschwert, aber hier hört doch niemand auf das, was wir sagen. Was ist das für ein Geruch? Riecht es? Ja, es riecht nach irgendwas. Ah, hier riecht immer nach irgendwas. Nach Staub, Schweiß, Parfum, Zigarettenrauch. Und wenn das Klo verstopft ist, riecht's nach Scheiße. Riecht's nach was anderem? Ich weiß nicht, ich bilde mir wohl noch was ein. Ich glaube, ich habe mir meinen Geruchssinn verdorben. Ich spüre überhaupt nichts. Als ich noch ein Kind war, hat mich meine Mutter mit zu ihren Eltern nach Dänemark genommen. Ich weiß noch ganz genau, wie dort die Jahreszeiten dufteten. Die Jahreszeiten? Ja. Der Winter roch nach Schnee, Kohleöfen und feuchten Handschuhen. Und der Sommer duftete nach Tang und Ameisenhaufen. Der Frühling nach Schmelzwasser in tief ausgehobenen Gräben, frisch ausgeschlagenen Osterkätzchen und Regen. Aber der Herbst war am schönsten. Ich schlafe nicht. Kannst du jetzt nicht endlich diesen blöden Mantel ausziehen? Es ist doch ziemlich warm hier drin, oder? Doch.
Was unseren Patienten betrifft, so haben eine dominierende Mutter und ein schlechter Kontakt zum Vater ganz offensichtlich eine latente Homosexualität zum Ergebnis gehabt, deren sich Peter Egermann selbst kaum bewusst gewesen sein dürfte, die sich aber natürlich auf seine Beziehung zu seiner Frau und zu anderen Frauen störend ausgewirkt hat. Diese Tatsache sowie eine in Angst umgesetzte Aggressivität gegen die dominante Mutter haben in dem sozialen Umfeld Peter Egermanns kein natürliches Ventil gefunden, denn dort wird jede Form eines emotionalen Ausbruchs fast als etwas Obszönes angesehen. Auf diese Weise hat sich der Patient schon frühzeitig von seinem Gefühlsleben entfernt. Statt er selbst zu sein, hat er Attitüden eingenommen. Er hat die Rolle gespielt, die Erziehung und Umwelt ihm zugewiesen haben. Entschuldigung, Herr Professor, ich wusste nicht, dass Sie noch da sind. Ich wollte nur einige Anamnesen zurückbringen. Ja, ich habe noch ein paar Minuten zu tun. Gute Nacht. Gute Nacht. Ein stark entwickeltes Pflichtgefühl und eine seit der Kindheit eingeübte Selbstdisziplin in Verbindung mit beachtlichem sozialen Erfolg haben den Patienten an jeder Form eines natürlichen Auslebens von Gefühlen gehindert. Und offenbar ist er auch sehr stark an seine Ehefrau gebunden gewesen, die wie die Mutter eine besitzergreifende und willensstarke Persönlichkeit ist. Die unerklärliche Angst, die Angst vor dieser Angst wurden in einem geschlossenen sozialen Muster ritualisiert, in dem ein gewisser Konsum von Narkotika und Alkohol ein akzeptierter, ja sogar empfehlenswerter Notausgang ist. Ich wage zu behaupten, dass nichts passiert wäre, wenn Egermann in seinem Milieu geblieben wäre. Die Katastrophe tritt in dem Augenblick ein, in dem er mit der prostituierten Frau Kontakt aufnimmt. Plötzlich ist alles möglich. Der auslösende Impuls kann eine Kleinigkeit gewesen sein, ein Wort, eine Geste, ein Tonfall. Das Mädchen wird in einem Moment emotionalen Kurzschlusses ermordet und in einem vermutlich ekstatischen Augenblick vollzieht Egermann den Geschlechtsakt mit der Toten. Die Gefühlslawine ist in Bewegung geraten. Nur den man tötet, besitzt oder besser beherrscht man völlig. Der Patient hat die sozialen und emotionalen Barrieren durchbrochen und ist daher ein potenzieller Selbstmörder der gleichen Norm zufolge, die ich gerade formuliert habe. Nur der sich selbst tötet, besitzt sich selbst vollständig. Gleich nach dem Aufstehen, nachdem er gefrühstückt und sein Bett gemacht hat, er steht vor allen anderen auf, setzt er sich an seine Schachpartie. Er stellt den Computer auf einen hohen Schwierigkeitsgrad ein und lässt die Partie manchmal über mehrere Tage gehen. Dem Personal gegenüber ist er äußerst höflich, aber zugleich abweisend. Mit seiner Körperpflege ist er sehr genau und macht sein Zimmer mindestens einmal am Tag sauber. Besonders sorgfältig ist er mit dem Bettüberwurf. Es kostet ihn fast eine Viertelstunde, ihn so glatt und ordentlich hinzukriegen, wie er ihn haben will. Er liest keine Bücher oder Zeitungen, hört nicht Radio und sieht nicht fern. Mitunter leidet er an schweren Angstzuständen, weigert sich aber Hilfe anzunehmen und weist unsere Kontaktversuche zurück. Nachts hat er einen zerschlissenen alten Teddybär neben sich im Bett. Wahrscheinlich eine Kindheitserinnerung.